Rammstein ist eine sehr dankbare Band und dankbare Musik, um Videos zu machen. Da spürt man sofort, dass es sehr filmische Musik ist. So, also da merkt man sofort, man spürt sofort, ja, da kann ich gut drauf schneiden oder ein Bild wird aufgeladen durch die Musik. Du hast mich. Dass du so mit deutscher Sprache umgehen kannst und sie mit sozusagen Rockmusik verbinden kannst, das war neu und klug und hat mich total begeistert damals, als ich es zum ersten Mal gehört habe. Ich habe, glaube ich, vorher irgendwo ein Konzert gesehen vor dem Video. Es war eine sehr opernhafte Inszenierung. Und es war, ich fand, gute Jungs, gute Rockmusik einfach. Ich kannte die von dem letzten Dreh, wie gesagt, dem Engel-Dreh, so ein bisschen, habe aber dann wirklich vor allem den Song gehört, wusste, dass es 6 Jungs sind, die so und so aussehen und habe mich eigentlich ganz davon leiten lassen, wie für mich der Song, die Lyrics, die Musik sich angefühlt haben und was ich dazu gesehen habe. Lars Ding im Ding? Die Tasche Die nehmen. Tasche, die Tasche. Dann machen wir jetzt aber weite Optik. Okay, mach 14 bitte. Ja. 10er. 10er. Ich war blutjunger Kameramann und habe ein paar Videos gedreht gehabt. Es war immer schreckliche Popmusik. Und plötzlich kam dieses Musikvideo ran mit guter Rockmusik und der Philipp hat mich gefragt, ob ich das mit ihm machen will. Und dann haben wir es gemacht und das war halt ein spezieller Stil, den wir machen wollten, der sich halt unterschieden hat von allem, was am Markt war im Moment. Du hast mich. Du hast mich. Diese merkwürdige Mischung aus so Heavy Metal und Elektromusik ist einfach, was ich das Gefühl hatte, was neu war an Rammstein und was sie immer noch, also das sticht immer noch raus, selbst aus den vielen, vielen Kopien, die es hinterher gab. Wunderbar. Okay, und Action! Okay, ist okay. Dieser Song handelt eigentlich von so einer Art Treue. Also wir sehen Rammstein ja auch so ein bisschen als Art Familie. Wir haben so ein starkes Bewusstsein, also Traditionsbewusstsein in dieser Band. Und für uns, also für mich ist dieser Song so ein bisschen, willst du, bis dass der Tod euch scheidet, dieser Treuespruch, den du irgendwie vom Heiraten her kennst, auch so ein bisschen in diese Familie integriert worden. Willst du, bis der Tod euch scheidet, treu sein für alle Tage? Nein! Nein! Rammstein ist einfach dadurch, dass die Musik so hart und so ein bisschen mit Schweiß ist und dadurch, dass es 6 große, kantige Männer sind, liegt eigentlich dieser Moment sozusagen von Männerbund, Gang, Armee, all diese Assoziationen, die einem kommen, die liegen einfach nahe. Und man merkt sozusagen, wenn du filmisch was dazu machst, was sozusagen diese Kerbe haut, dass es eben gut funktioniert und Rammstein selber sozusagen, das kommt gut rüber und wird so zum Leben erweckt. Also fand es so ein bisschen an zu funkeln. Deswegen ist das Video, glaube ich, funktioniert es ganz gut. Ich weiß nicht, wie es jetzt ist. Damals kam es mir vor, als wären sie eine Einheit, weil wenn jemand so lange zusammen ist, sind halt mehrere Leute. Ich denke mal, da gibt es verschiedene engere Gruppen und so Außenseiter immer wieder, aber in Wirklichkeit halten die zusammen und sind eine Band. Wir waren ja nicht mehr die Jüngsten, wir sind ja alle schon ein bisschen älter und hatten alle schon lange ihre Beziehungen hinter uns, die auch Kinder waren da und also die praktisch auseinanderfielen und wir haben nochmal von vorne angefangen wie so mal nochmal mit 14 und so war auch die Energie in der Platte, also nochmal alt so beiseite und nur diese Band. Und das hat natürlich auch was mit, wie immer bei Rammstein, auch mit Mann und Frau zu tun und mit Sex und Liebe und Tod und Blut und so weiter und so fort. Also es ist wie alle Rammstein-Sachen ein relativ düsterer Song. Du hast mich.
Das Image, das sie in der Öffentlichkeit haben, ist natürlich wie bei jedem Künstler nicht das, wie sie wirklich sind, sondern sie sind eher sehr verschieden, aber auch sensibel eigentlich und ruhiger und introvertierter, als sie sich sozusagen darstellen auf der Bühne. Die Jungs sind für mich immer so mehr so ein Prenzlberger Künstlerkollektiv gewesen, so, die ganz toll und kraftvoll dieses Gesamtkunstwerk Rammstein erfunden und dargestellt und weiter geschliffen haben. So. Und ich finde, dass sie eigentlich ein klassisches Beispiel dafür sind, dass die privaten Personen und das, was erschaffen worden ist, eigentlich nicht unbedingt miteinander verknüpft sein müssen. Also es ist auf jeden Fall provokativ gedacht. Die Frage ist, was dahinter steht, aber ich glaube, es ist gut so, weil mit der Provokation rüttelt man auch die Leute auf. Ich hoffe, dass es provokativ ist und nicht man das so übernimmt, diese Symbole, und sie benutzt einfach nur, weil das wäre nicht so gut. Die Songs sind im Wesentlichen ja sozusagen komplex und verrätselte Kunstwerke, sagen wir so. Auch die Lyrics sind ja immer assoziativ und metaphernhaft und so. Und sind auch die Songs sind überhaupt nicht auf sozusagen eine einfache politische Weise deutbar. Okay, und Action! Du hast mich. Wunderbar. Okay, nochmal eine Probe. Du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Ja, ist gut, sehr gut. Wunderbar, so drehen wir's. Ich habe es mitgedreht. Wirklich? Ja. Okay, dann sind wir fertig, danke. Er hat immer einen sehr starken visuellen Ansatz gehabt, er hat auch wir haben das immer so zusammengelegt. Und es war immer wichtig, sehr, wie das ausschaut. Es gab eine große Diskussion beim Innendreh, wo sozusagen die Jungs den einen erwarten und er muss aus dem Dunklen kommen. Wie dunkel das da sein muss. Die Dunkelheit war ein wichtiges Element in diesen Filmen. Also ich habe dann noch Lampen aufgebaut, die musste ich alle wieder abbauen, weil es musste absolut dunkel sein, er muss aus dem Dunklen ins Licht treten. Das war das Visuelle ihm immer sehr wichtig und er hat auch relativ viel Ahnung gehabt davon. Speziell bei Du hast sind mehrere David Lynch-Zitate drin, also diese Explosion, die rückwärts geht, ist aus Lost Highway geklaut, wenn man so will. Und diese schwarze Hütte ist auch wahnsinnig Lynch-mäßig. Ansonsten gibt es eben ganz klar das Zitat von Tarantinos Reservoir Dogs, wo du sozusagen Männer in schwarzen Anzügen in so einer Lagerhalle hast, die dann blutige Dinge miteinander treiben. Ich glaube, das kommt aus einer langen Tradition, dass Männer gemeinsam jagen gehen und gemeinsam kämpfen. Ich glaube, daher kommt es eher. Aber es ist wichtig für Männer und immer so ein Kumpel, zumindest einer. Also sie waren auch Lynch-Fans so und passt irgendwo zusammen, diese Art von sozusagen düster, rätselhafter Filmästhetik. Und dann muss ich auch sagen, dass ich diese sehr schwere, surreale, expressive Lyrik von Lindemann sehr, sehr mag persönlich. Sozusagen. Ich mag einfach diese kraftvollen, düsteren Farben, mit denen er malt. Du hast mich. Du hast mich. Also die Bilder, die er so verwendet, sind sehr, sehr filmisch und da ist es sehr, sehr leicht, sich zu inspirieren dran. Das, was uns bewogen hat, ihn zu fragen, ob er singen möchte, war auch er als Typ. Wisst ihr, so als Erscheinung, wo wir uns dachten, der kommt gut rüber auf der Bühne und er soll es einfach mal versuchen. Und er hat sich das am Anfang nicht so richtig zugetraut. Also das hat, wie ich vorhin schon sagte, schon eine ganze Weile gedauert, bis da irgendwas Brauchbares bei rauskam. Als wir so die ersten Konzerte gemacht haben, war bei ihm das Eis gebrochen. Also da hat er gemerkt, wie das ist auf einer Bühne und was man da so machen kann als Sänger. Und da war er dann angesteckt sozusagen. Willst du, bis der Tod euch scheide, treuer sein für alle Tage? Nein! Nein! Feuer
ist immer gut, wenn es bei Rammstein dabei ist, weil Feuer ist ein Motiv von Rammstein. Also es ist ein Teil von einem Element, was bei Rammstein eine große Rolle spielt. Auf Videos, auf der Bühne geht es ständig um Feuer. Weil irgendwie ist die Musik auch nicht so, dass man da tanzen kann auf der Bühne oder so, dass du da jetzt rumhoppelst. Da stand ich immer rum und fand das irgendwie ein bisschen scheiße, sondern dachte jetzt, um das zu kompensieren, irgendwelche Aktionen zu machen, weil ich auch vorher mal, wenn ich Bands gesehen habe, die einfach nur Musik machen, da war immer mal von den Personen abgesehen nichts fürs Auge dabei, keine Aktion. Und das war eigentlich mit diesem Feuer, mit diesem Medium Feuer, was gut aussieht, wovon man auch mal ein bisschen Angst hat, war es eigentlich so ein netter Einstieg. Das hat sich dann einfach irgendwann von alleine so hoch gesteigert, dass das der Mantel und die ganzen Effekte und dieser ganze Käse war. Es gab die große Szene, ein Mensch brennt, sozusagen wurde ein Stuntman umwickelt also der hat einen Asbestanzug an, dann wird er umwickelt mit brennbaren Materialien und wurde angezündet und musste dann halt so durch den Raum gehen, brennend. Und der Philipp war so fasziniert von seiner Inszenierung, dass er vergessen hat, Cut zu sagen. Ein Stuntman arbeitet aber so lange weiter, bis der Regisseur Cut sagt, weil er nie weiß, wann es zu Ende ist. Und es hat niemand Cut gesagt, wir sind alle, ich mit offenem Mund an der Kamera, es funktioniert, Philipp mit offenem Mund, alle rundherum und keiner hat gesagt Cut, Cut. Der Regieassistent hat große Augen gehabt, hat nicht gesagt Cut, der Stuntman geht weit, es wird ihm heißer und heißer und er hat sich dann ins Planschbecken von selber gestürzt, ins Wasserbecken, weil ihm keiner gesagt hat, er soll aufhören. Ich habe des Öfteren ein paar Brandblasen gehabt an den Armen und auf dem Rücken und so, und die waren dann schon ziemlich derb. Wenn man dann auf Tour ist, dann eitert das da vor sich hin und hat am nächsten Tag gleich nochmal wieder denselben Fleck drauf und Fontänen manchmal ins Gesicht gekriegt und so. Aber mit der Zeit lernt man damit umzugehen und dann diese Gefährlichkeitsvarianten so ein bisschen außen vor zu lassen. Man wird vorsichtiger. Was da nochmal eine andere Position? Es war kalt, es war nass. Und es hat lang gedauert. Nein, es war ein großer Spaß. Wir waren auf einem Flugfeld und wir wollten eigentlich bei Sonnenschein drehen, es hat geregnet. Und dann ist der Wind gekommen und irgendwie, es hat wenig funktioniert, aber in Wirklichkeit haben wir dann alles durchgeboxt und es war ein schöner Dreh. Ich bin so ein ziemlicher Vorbereitungsfreak so und komme eigentlich wahnsinnig genau sozusagen prepared ans Set und das habe ich auch schon da gemacht. Also ich arbeite immer mit Storyboard, also die Shots sind eigentlich vorher ziemlich genau definiert und habe mir eine Location oft genug angeguckt und habe alles eigentlich bis ins Detail so sozusagen ausgetüftelt von vorher und deswegen muss ich sagen, dass das in der Regel eigentlich immer ganz gut läuft. Ich glaube, es war sein erstes, es war ein sehr gutes, es war ein kraftvolles Video, es hat sozusagen die Band und die Musik unterstützt und war halt, zu dem Zeitpunkt gab es im deutschsprachigen Raum gab es solche Videos nicht so in dem Stil, in der Art. Es war gewalttätig ein bisschen, es war aber auch sehr authentisch. Wir haben das Mädchen, das mitgespielt hat, war eine Schauspielerin der Volksbühne. Man hat also nicht für Musik wie eine Schauspieler gecastet. Das war einfach unvorstellbar. Das waren immer Models. Das war eine Schauspielerin, die wirklich gut gespielt hat. Also es war ein sehr inhaltvolles Video und das gab es zu der Zeit, glaube ich, im deutschsprachigen Raum relativ wenig. Willst du bis zum Tod der Scheide sie lieben, auch in schlechten Tagen? Nein! Ich wollte eigentlich ein richtiges Charaktergesicht haben, abgesehen davon, dass ich mir vorgestellt habe, dass ich mit einer richtigen Schauspielerin besser arbeiten lässt als mit einem Model. Und das ist ja hier in den Videos, das ist ja Astrid Meierfeld, ist ja ein Volksbühnenstar. Und da habe ich mich echt total gefreut, dass die das überhaupt gemacht hat. Ja. Aber das hat natürlich auch damit zu tun gehabt, dass Castorf ja eine ganze jahrelang immer Rammstein in seinen Aufführungen hat abspielen lassen. Also da gibt es eine große Rammstein, also zu der Zeit gab es eine große
Fangemeinde in der Volksbühne. Ja, es gab vor allem Szenen mit ihr, wo sie am Auto sitzt und auf ihn wartet. Das war wunderschön. Das war einfach auch, wo du, wenn du das drehst, spürst du, das ist wahnsinnig gut und du spürst die Emotion und du spürst sie durch die Kamera. Ich habe das Gefühl gehabt, das war das erste Mal, dass wir so etwas Authentisches machen, dass wir mit Darstellern drehen und das dann sozusagen, man versucht immer im Film was Echtes zu machen und diese Authentizität war dann plötzlich da. Ich glaube, das Video ist nach wie vor gut und reflektiert Musik und Band auf eine gut gelungene Weise. Und das sind wirklich Leute, die sich selber mit harter Arbeit selber erfunden haben. Willst du, bis der Tod euch scheiden, Treue sein?